Der Naturpark Rosalia-Kogelberg ist der jüngste unter den burgenländischen Naturparken. Seine Teichwiesen sind ein wahres Paradies für Wasservögel. Auch der Nachtreiher brütet neuerdings hier. Der unter Naturschutz stehende Marzer Kogel kann aber auch mit botanischen Raritäten aufwarten. Der Diptam, früher ein begehrtes Heilkraut. Der Blaue Lein, eine uralte Kulturpflanze. Die Hummelragwurz, eine selten gewordene Orchidee. Und die für ihre Schönheit geschätzte Buntschwertlilie. Im Rosaliengebirge finden sich die unterschiedlichsten Typen von Wäldern. Das Biotop Erlenbruchwald ebenso wie andere Laubwälder und deren Bewohner. Auf den bewaldeten Hängen lebt der stark gefährdete Schwarzspecht. Im Vogelschutzgebiet hat der Wiedehopf seine Heimat gefunden. Und zwischen den kleinstrukturierten Wein- und Obstgärten wachsen Edelkastanien. Und mit viel Glück kann man hier noch die Zwergohreule, das Wappentier des Naturparks, beobachten. Und mit viel Glück kann man hier noch die Zwergohreule, das Wappentier des Naturparks.